Herzlich willkommen in der Hellermann Titan Academy, heute mit dem Thema Relicon Pressgel. Ich möchte euch heute die vielen Vorteile vom Relicon Pressgel vorstellen, ergänzt durch eine reale Anwendung vom Elektroinstallateur. Los geht's! Vorteil Nummer 1. Ihr müsst nicht mehr mischen. Das Gel wird gebrauchsfertig in einer 310 ml Kartusche geliefert. Das spart Zeit. Vorteil Nummer 2. Das Gel kann über Kopf angewendet werden. Es kleckert nicht. Grund dafür ist seine hohe Haltekraft und Klebrigkeit. Vorteil Nummer 3. Das Pressgel schützt eure elektrischen Verbindungen sicher vor Feuchtigkeit. Mit einer geeigneten Abzweigdose bei Schutzklasse IP68. Vorteil Nummer 4. Das Gel ist kennzeichnungsfrei, ungiftig, unbegrenzt haltbar, UV-stabil und damit perfekt für eine Anwendung im Außenbereich geeignet. Und es ist absolut geruchlos. Weitere Vorteile findet ihr auf der Website. Klickt dafür einfach unten auf die Infobox. Nun aber genug von der Theorie. Jetzt zeige ich euch das Gel in der Praxis. Dafür machen wir einen kleinen Location-Wechsel. Und jetzt zur Praxis. Alles, was ihr zum Befüllen braucht, ist eine handelsübliche Kartuschenpresse und unser Pressgel. Für dieses Anwendungsbeispiel habe ich euch die Dose offen gelassen. Wie versprochen, ist das Gel komplett gebrauchsfertig. Ihr müsst es nur in die Dose drücken. Gegebenenfalls müsst ihr an verschiedenen Stellen der Dose das Gel einpressen. Das Gel bleibt dauerhaft weich elastisch und härtet nicht aus. Wie ihr seht, das Gel bleibt weich elastisch und tropft nicht. Sobald die Dose befüllt ist, könnt ihr mit unserem Reliclean die Spitze reinigen, Kappe drauf und fertig weiter zur nächsten. Für eine nachträgliche Prüfung kommt ihr problemlos an die Klemmstelle. Nach dem Entfernen des Prüfers heilt sich das Gel selbst. Nach vollständigem Verguss der Dose und dem Schließen des Deckels erreichen wir einen Schutzgrad von IP68. Sollte euch das Video gefallen haben, gebt uns ein Like. Weitere Informationen findet ihr in der Infobox. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und tschüss!